Hallo zusammen! Das Finden eines alten Artefakts ist nicht das Ende einer Reise in die Vergangenheit, es ist nur der Anfang. Wenn eine Entdeckung gemacht wurde, muss sie anschließend verstanden werden. Die Aufgabe, dieses Verständnis zu entwickeln, ist nicht immer einfach und es gibt Momente, in denen sowohl Archäologen als auch Wissenschaftler ratlos sind. Alle Entdeckungen, die du in diesem Video sehen wirst, haben den Experten Probleme bereitet. Los geht's! Geheimnisvolles Thema. In den eisigen Tiefen der Nordsee in fast 300 Metern Tiefe haben norwegische Taucher eine Entdeckung gemacht, die alle bekannten Erklärungen herausfordert. Eine kolossale Struktur mit einer geometrisch perfekten Form ruht lautlos in der Tiefe wie der Wächter eines seit Jahrtausenden verlorenen Geheimnisses. Die als Wächter von Ausberg bezeichnete imposante versunkene Formation fasziniert Wissenschaftler und Archäologen aus der ganzen Welt. Am Anfang dachten die Forscher, dass es sich um ein Wrack handelt, das mit Sedimenten und Korallen bedeckt ist. Doch als sie ihre Oberfläche und Zusammensetzung analysierten, stellten sie fest, dass die Struktur keinem bekannten Schiff ähnelt. Ihr Design erinnert an ein futuristisches Gefährt, als wäre es mit einem bestimmten Zweck geformt worden. Erosionsspuren deuten darauf hin, dass sie dort seit mindestens 12.000 Jahren liegt, was jeglichem historischen Wissen über die Existenz fortschrittlicher Zivilisationen in dieser Region widerspricht. Rund um den Wächter erheben sich Felsformationen aus dem Meeresboden wie die Säulen eines versunkenen Tempels. Einige dieser Säulen strahlen ein schwaches Leuchten aus, eine natürliche Lumineszenz, die Wissenschaftler noch nicht erklären konnten. Ein hochpräzises Sonargerät hat innere Hohlräume in der Struktur entdeckt, was darauf hindeutet, dass sich im Inneren möglicherweise Gänge oder versteckte Kammern befinden. Die norwegische Regierung hat diese Entdeckung als von historischem und wissenschaftlichem Interesse eingestuft und den Zugang zur Stätte eingeschränkt. Die Theorien über ihre Herkunft reichen von einer verschwundenen Zivilisation bis zu Überresten einer unbekannten Technologie. Könnte es ein Monument einer vergessenen Kultur sein? Ein Gefährt, das niemals wieder aufgetaucht ist? Das Rätsel bleibt bestehen und der Wächter von Ostberg ist immer noch da, beobachtet den Ozean und wartet darauf, dass jemand schließlich sein Geheimnis lüftet. Neandertaler-Gravuren in La Roche-Cotard. Bei einer bemerkenswerten archäologischen Entdeckung im Juni 2023 wurden nicht figurative Gravuren entdeckt, die 57.000 Jahre alt sind. Sie wurden in der Höhle La Roche-Cotard in Frankreich gefunden und gelten als das Werk von Neandertalern. Diese Höhle, die in der Gemeinde liegt, wurde erstmals im Jahr 1912 entdeckt und ist bekannt für die Maske von La Roche-Cotard, die ebenfalls eine mögliche Schöpfung der Neandertaler ist. Die Höhlenstruktur umfasst eine schmale Galerie, einen 10 Meter langen Tunnel und 3 größere Kammern. Die jüngste Entdeckung von Gravuren, die als Fingerzeichnungen interpretiert werden, stellt eine bedeutende Erweiterung unseres Verständnisses der Neandertaler-Kultur dar, die nach wie vor weitgehend rätselhaft ist, insbesondere im Hinblick auf symbolische oder künstlerische Ausdrucksformen. Die Forscher verwendeten Photogrammetrie, um dreidimensionale Modelle dieser Markierungen zu erstellen und verglichen sie mit bekannten menschlichen Markierungen. Die bewusste und organisierte Natur der Gravuren deutet darauf hin, dass sie absichtlich angefertigt wurden. Die Datierung der Sedimente zeigt, dass die Höhle vor etwa 57.000 Jahren versiegelt wurde, bevor der Homo sapiens in die Region kam. Die Anwesenheit von ausschließlich Musterienwerkzeugen, die mit Neandertalern in Verbindung stehen, ist ein weiteres starkes Indiz dafür, dass sie diese Gravuren angefertigt haben. Der Zweck der Gravuren bleibt unklar, aber sie tragen zu den wachsenden Beweisen für die Komplexität der Neandertaler bei. Eine antike Pizza in Pompeji entdeckt. In der antiken Stadt Pompeji wurde eine faszinierende Entdeckung gemacht, die unsere Vorstellung von Pizza möglicherweise verändert. Während der Ausgrabung eines Häuserblocks in Region 9 wurde ein Wandgemälde entdeckt, das erstaunlich nach einer Pizza aussieht. Aber bevor du dich auf den Belag freust, das ist nicht die Pizza, die wir heute kennen. Tomaten und Mozzarella hatten Italien noch nicht erreicht, als dieses Fresko vor 2000 Jahren gemalt wurde. Stattdessen zeigt dieses Kunstwerk eine runde, flache Focaccia, die mit Früchten, Gewürzen und möglicherweise einem pestoartigen Kräuterkäseaufstrich namens Moritum verfeinert ist. Dieses köstliche Gericht wird auf einem silbernen Tablett präsentiert, begleitet von einem silbernen Cantharus mit Wein sowie einer Auswahl an Früchten, darunter Datteln, ein Granatapfel, eine Feige und ein Kranz aus gelben Erdbeerbaumfrüchten.
Diese Darstellung erinnert einige vielleicht an eine Passage aus Vergils Aeneis, in der trojanische Flüchtlinge eine ähnliche Focaccia essen, als sie die Küste von Latium erreichen. Über den kulinarischen Reiz hinaus verkörpert das Fresko das griechische Konzept der Xenia, das die Gastfreundschaft und die Bindung zwischen Gastgeber und Gast symbolisiert. Solche Darstellungen waren in der römischen Kunst weit verbreitet, mit etwa 300 bekannten Wandmalereien von Speiseopfern aus Städten, die beim Ausbruch des Vesuvs im Jahr 79 nach Christus verschüttet wurden. Ein außergewöhnlicher Wikingerschild in Dänemark. In den grünen Landschaften Dänemarks wurde eine bemerkenswerte Entdeckung gemacht, die uns in die Zeit der Wikinger zurückführt. Dänische Archäologen haben einen außergewöhnlich gut erhaltenen Wikingerschild ausgegraben, der über 1000 Jahre alt sein soll. Doch das ist nicht irgendein Schild. Er hat einen Durchmesser von etwa 80 cm und wurde bei Ausgrabungen in der Nähe von Burgen aus der Wikingerzeit rund 100 Kilometer westlich von Kopenhagen gefunden. Besonders bemerkenswert ist, dass ein solcher Schild zum ersten Mal in Dänemark entdeckt wurde. Der feuchte Boden der Region spielte eine entscheidende Rolle bei der Konservierung des hölzernen Schildes, der über Jahrhunderte hinweg intakt geblieben ist. Der Schild wurde aus Tierfell gefertigt und stammt vermutlich aus dem späten 10. Jahrhundert. Wenn man über diese Entdeckung nachdenkt, kann man nicht anders, als sich die dänischen Wikinger vorzustellen, die vor etwa 1000 Jahren furchtlose Raubzüge entlang der Küste Westeuropas unternahmen und sogar Teile Englands eroberten. Kannst du dir vorstellen, welche Schlachten dieser Schild miterlebt haben könnte? Welche Geschichten von Mut und Abenteuer könnte er erzählen? Und wie kam es dazu, dass er an dem Ort gefunden wurde, an dem er lag? Der größte bronzezeitliche Hort in den Oberhalbsteinalpen. In den Oberhalbsteinalpen haben Archäologen an einer antiken römischen Schlachtstätte eine erstaunliche Entdeckung gemacht. Sie haben einen spätbronzezeitlichen Metallhort ausgegraben, der mehr als 80 Bronzeobjekte enthält und insgesamt etwa 20 Kilogramm wiegt. Dieser Schatz, der aus dem 12. oder 11. Jahrhundert vor Christus stammt, ist nicht nur wegen seiner Größe bedeutsam, sondern auch wegen seines historischen Kontexts. Es ist der größte und bedeutendste bronzezeitliche Hort, der jemals im Kanton Graubünden entdeckt wurde. An diesem Ort wurden bereits zahlreiche römische Artefakte gefunden, darunter Schleuderkugeln, genagelte Schuhreste und ein wunderschön verzierter Dolch, die alle aus der augusteischen Epoche stammen. Diese Funde weisen auf eine bedeutende militärische Auseinandersetzung zwischen den einheimischen Suanetes und 3 römischen Legionen hin, die im Jahr 15 vor Christus unter der Führung des späteren Kaisers Tiberius und seines Bruders Drusus stattfand. Dieser Ort ist das einzige bestätigte römische Schlachtfeld in der Schweiz. Der bronzezeitliche Hort wurde während eines Forschungsprojekts gefunden, das im Jahr 2021 ins Leben gerufen wurde, um Überreste des Konflikts zwischen Rom und den Suanetes zu untersuchen. Der Hort wurde im Oktober 2022 entdeckt und war dicht gepackt, was darauf hindeutet, dass er einst in einer mit Leder umwickelten Holzkiste aufbewahrt wurde. Unter den Objekten befinden sich rohe Kupferstücke, Sicheln, Äxte, Sägenfragmente und Schmuckteile. Interessanterweise wurden diese Gegenstände absichtlich beschädigt, bevor sie vergraben wurden, möglicherweise als Opfergabe. Ein seltener achteckiger Schwertfund in Nördlingen. Weiter geht es mit der Nachricht, dass Archäologen in Nördlingen im Westen Bayerns ein außergewöhnlich gut erhaltenes bronzezeitliches Schwert entdeckt haben. Das Schwert stammt aus dem späten 14. Jahrhundert vor Christus während der mittleren Bronzezeit und sein achteckiger Bronzegriff ist in bemerkenswert gutem Zustand und hat seinen ursprünglichen Glanz bewahrt. Dieser Fund ist extrem selten, da er innerhalb eines unberührten Grabhügels entdeckt wurde, was für diese Epoche ungewöhnlich ist. Die meisten Hügel aus dieser Zeit wurden bereits vor langer Zeit geplündert oder im 19. Jahrhundert durch landwirtschaftliche oder industrielle Expansion zerstört. Das Schwert wurde zusammen mit den Skelettresten eines erwachsenen Mannes, einer erwachsenen Frau und eines Jugendlichen gefunden, aber ihre genaue Beziehung ist unbekannt. Der achteckige Griff wurde durch einen komplexen Überlagerungsguss hergestellt und weist feine eingravierte geometrische Muster sowie Einlagen auf. Schwerter mit achteckigem Griff sind fast ausschließlich in Süddeutschland sowie in der Region Norddeutschland und Süddänemark zu finden. Der Vergleich von Guss- und Dekorationstechniken deutet darauf hin, dass es sowohl Repliken süddeutscher Originale als auch importierte Schwerter gab, die möglicherweise von wandernden Schmieden gefertigt wurden. Es könnte eine Kriegswaffe gewesen sein, aber sie ist eine wunderschöne. Eine faszinierende silberne Falera in Vindolanda.
Während der diesjährigen Ausgrabungen im römischen Kastell Vindolanda in England haben freiwillige Archäologen eine aufregende Entdeckung gemacht. Es handelt sich um eine silberne Phalera mit dem Kopf der Medusa. Phaleren waren scheibenförmige Ornamente, die römische Soldaten während Paraden auf ihrer Brustplatte trugen, und diese hier zeigt das furchteinflößende Gesicht der Medusa mit ihren Schlangenhaaren und ihren faszinierenden Augen. Der Fund bereichert das archäologische Erbe von Vindolanda weiter, das zwischen den Jahren 85 und 370 insgesamt 9-mal mit Holz- oder Steinbefestigungen bebaut wurde. Die Stätte liegt nahe dem Hadrianswall in Großbritannien und liefert wertvolle Einblicke in das Leben an der Grenze des Römischen Reiches. Sie hat bereits bemerkenswerte Artefakte hervorgebracht, darunter gut erhaltene Schuhe, Textilien, Holzobjekte und die berühmten Vindolanda-Tafeln, die ältesten erhaltenen Dokumente Großbritanniens. Neben der silbernen Phalera haben die diesjährigen Ausgrabungen weitere Beweise für das militärische Leben ans Licht gebracht, darunter Lanzenspitzen, Speerspitzen, Keramik, eine Perle, eine Bogenfibel, eine Kupferlegierung Scheidenkappe und einen außergewöhnlich gut erhaltenen hölzernen Badeschuh. Diese faszinierenden Entdeckungen werden derzeit im Vindolanda-Labor konserviert und sollen in der kommenden Ausstellung 2024 über die neuesten Funde präsentiert werden. Ein Streitwagenlenkergürtel in Sibirien. In der Region Aschkischki in Tscherkassien in Sibirien wurde bei einer Rettungsgrabung für eine Bahnerweiterung eine bedeutende archäologische Entdeckung gemacht. Ein spätes bronzezeitliches Grab eines Mannes wurde freigelegt und er trug einen einzigartigen Gürtel für Streitwagenlenker. Dieser Gürtel besteht aus einer flachen Bronzeplatte mit 2 gebogenen Haken, die einem Joch für das Einspannen von Tieren ähneln. Es wird angenommen, dass er von Streitwagenlenkern genutzt wurde, um ihre Zügel am Körper zu befestigen, sodass ihre Hände im Kampf frei blieben. Das Grab stammt aus der Zeit zwischen dem 11. und 8. Jahrhundert vor Christus, einer Epoche, die in dieser Region von der Lugow-Kultur geprägt war. Die Grabstätte bietet Einblicke in die mittlere Phase dieser Kultur. Das Grab selbst ist eine quadratische Steinstruktur, die mit einem Erdhügel bedeckt war. Der Verstorbene wurde mit verschiedenen Bronzegegenständen beigesetzt, darunter ein Messerschmuck und der erwähnte Gürtel. Interessanterweise wurden bislang keine Überreste von Streitwagen in sibirischen Gräbern dieser Epoche gefunden. Die Funktion des Gürtels wurde durch den Vergleich mit Artefakten aus chinesischen Streitwagengräbern und Bronzearbeiten aus der Shao-Dynastie bestimmt. Diese Entdeckung erweitert nicht nur unser Wissen über die Lugow-Kultur, sondern deutet auch auf mögliche Verbindungen und Gemeinsamkeiten mit fernen Kulturen hin. Eisenzeitlicher Schmuck und Textilien in Hallstatt. In der malerischen Stadt Hallstatt in Österreich haben Archäologen eine faszinierende Entdeckung gemacht: ein früheisenzeitliches Brandgrab, das mit bronzenem Schmuck und seltenen Textilfragmenten gefüllt ist. Unter den Grabbeigaben fanden sie spiralförmige Scheiben aus Bronzedraht, die wahrscheinlich Fibeln waren, einen massiven gerippten Armreif, eine Bronzemesserklinge mit Resten ihres hölzernen Griffs, ein Blechstück einer Gürtelschnalle und ein Tierknochen, möglicherweise von einer Speiseopfergabe. Besonders bemerkenswert waren Stoffspuren auf den Unterseiten der Spiralscheiben, was darauf hindeutet, dass Textilbeutel verwendet wurden, um die kremierten Überreste für die Bestattung aufzubewahren. Dies ist eine bedeutende Entdeckung, da Urnen in anderen Gräbern dieser Epoche, die üblichere Form der Bestattungsbehälter waren, aber in Hallstatt nur selten gefunden wurden. Diese Stadt ist historisch bedeutsam wegen ihres Salzbergwerks, das seit über 7000 Jahren Menschen anzieht. Das Gräberfeld, das hoch im Salzkammerguttal liegt, gehört zu den wichtigsten prähistorischen Fundstätten Europas. Es war zwischen 850 v. Chr. und 350 v. Chr. in Gebrauch und die wertvollen Grabbeigaben zeigen den enormen Reichtum und die weitreichenden Handelsverbindungen, die aus dem Salzabbau in Hallstatt entstanden sind. Der Begriff Hallstatt wurde sogar übernommen, um eine Kultur und eine bestimmte Epoche der europäischen Vorgeschichte zu beschreiben. Der federne Umhang der Tupinamba aus dem 17. Jahrhundert. Stell dir das vor: In den ruhigen Hallen eines Museums zieht ein auffälliges Objekt deine Aufmerksamkeit auf sich. Ein fast 2 Meter langer roter Umhang, der vollständig aus Vogelfedern gefertigt ist. Wenn du näher kommst, erkennst du, dass er sorgfältig hergestellt wurde, indem tausende einzelner Federn mit einem feinen Seil zusammengebunden wurden, wodurch ein dichtes, aber dennoch flexibles Netz entstand. Das Etikett verrät, dass es sich um einen Tupinamba-Federumhang aus dem 17. Jahrhundert aus Brasilien handelt, der von indigenen Völkern mit Federn und Pflanzenfasern hergestellt wurde. Die bereitgestellten Informationen sind jedoch im Vergleich zu westlichen Kunstwerken eher vage.
Es gibt heute nur 11 solcher Umhänge aus dem 16. und 17. Jahrhundert, die sich alle in europäischen Sammlungen befinden. Diese bemerkenswerten Artefakte werfen faszinierende Fragen zu ihrem Zweck der Wahrnehmung des Tupinamba-Volkes, ihrem Weg nach Europa und der idealen Museumspräsentation auf. Europäische Beobachter jener Zeit beschrieben Federobjekte als Luxuskleidung für besondere Anlässe und Kämpfe. Moderne Forschungen legen jedoch nahe, dass die Tupinamba-Federumhänge in einem religiösen und schamanistischen Kontext verstanden und Vögel als heilige Wesen betrachtet haben, die die materielle und immaterielle Welt miteinander verbanden. Für die Tupinamba verwandelte das Tragen von Federkleidung sie in vogelähnliche Wesen, die durch Rituale mächtige Kräfte heraufbeschworen. Der Wert des Umhangs lag nicht nur in seiner kunstvollen Herstellung, sondern auch in seiner rituellen Verwendung und den komplexen Beziehungen zwischen Mensch, Tier und Natur.